Wir wollen zuerst nochmal auf Martis Video reagieren, und zwar: Ich habe meine besten Kollegen mit Skydiving überrascht. Ja, dann noch sogar noch eine kleine Real-Life-Story, und zwar habe ich mit dem Adi und mit dem Can an dem Wochenende gleichzeitig geschrieben, beziehungsweise die eine oder andere Sprachnachricht austauscht. Der Can hat mir gesagt, der Adi macht morgen eine Überraschung und ich weiß noch nicht genau, was los ist, was wird passieren. Und der Adi hat mir gesagt, ja, ich überrasche den Can und den Yoshi mit Skydiving, und ich habe schon müssen lachen, dass der Can absolut keinen Plan gehabt hat. Und jetzt wollen wir noch das Video dazu sehen. Let's go. Can, du bist mir vom 3 Meter gumpt. Hast du cool gefunden? Du bist schon 15 Meter gumpt. Das höchste. Ist hoch gewesen. Ah, das ist schon eher höher als Aber meine Frage ist, sind ihr schon mal 4000 Meter gumpt? In dem Video werde ich meine zwei besten Kollegen mit Skydiving überraschen. Genau, mit Skydiving. Die Yoshi und die Can, das sind meine beiden besten Kollegen und ich weiß von beiden, dass beide sehr gerne mal würden go skydiven. Das heisst, aus 4000 Meter aus einem Flugzeug gumpen. Die Leute, die das schon mal gemacht haben, wissen, dass es nicht nur hure scary ist, sondern auch hure teuer. 1000 Ich würde das niemals machen, aus einem Flugzeug rausjumpen. Ich glaube, ich würde das nicht machen. Ich würde das, glaube ich, nicht machen. 500 Franken für alle drei zusammen. Und weil ich natürlich so rich bin, kann ich mir das easy leisten. Nicht? Nein, es ist wirklich hure viel Cash. Und genau darum ist das Video gesponsert. Sony ist vor ein paar Wochen auf mich zugekommen und hat gesagt: "Yo Adi, wir haben hier eine neue Kamera." Die neue Cam ist auch erst vor einer Zeit rausgekommen und heisst Sony ZV-1. Bei ihm läuft sehr, sehr gut. Wenn Sony auf dir zukommt, dann hast du wirklich das eine oder andere richtig gemacht. TikTok regelt. Alter, der ist smooth gewesen. So sieht die Cam aus für die, die sich fragen. Wow. Falls ihr euch fragt, wie sieht denn die Qualität aus? Ich filme das ganze Video mit dieser Cam. Sie ist klein, sie hat ein gutes internes Mikrofon, sie kann 4K filmen und sie hat ein flaches Bildprofil, das heißt, für die Leute, Und ja, Chat, wir gönnen Werbung. #Ad. Die wollen graden, sehr nice. Merci vielmals, Sony, fürs Sponsoren. Auf jeden Fall habe ich den Sony von meiner Idee vom Skydiven erzählt und sie haben die Idee richtig nice gefunden. Also bin ich mit Sony zusammengehockt und habe den schönsten Ort in der Schweiz ausgesucht, wo man kann skydiven kann. Mir ist wichtig, dass die beiden bis so eine halbe Stunde vor dem Sprung nicht wissen, dass sie überhaupt springen. Darum haben sie nur ein Datum gewusst. Sie haben nicht gewusst, wo wir gehen, sie haben nicht gewusst, was wir machen, aber ich habe ihnen gesagt, sie sollten ein paar Sachen mitnehmen, die absolut nichts mit dem Skydiven zu tun haben. Und damit ist alles ready gewesen und ich habe die beiden können überraschen. Zum Glück gehören ihn zu den besten Kollegen, weil das hätte ich absolut nicht gemacht. Guten Morgen, Leute. Heute ist der Tag. Ich bin aus 4000 Meter einfach aus einem Flugzeug gumpen. Wieso? Wieso ich das will machen, weiß ich auch nicht genau. Digga, ich bin so gespannt. So, es ist gebucht, werden sie gumpen? Also sie müssen ja schon fast gumpen, sie werden ja schon fast gezwungen zum Gumpen. Ich meine, sie können nicht einfach so dort stehen und sagen: "Ja, nein, mach ich nicht." Oh Mann, und das Ding ist ja, ich muss selber gumpen, das heisst, ich bin selber ein bisschen nervös und ich bin der Einzige, was weiss. Ich hatte so 2 Wochen Vorbereitungszeit gehabt, um mich auf den Tag vorzubereiten. Sie haben so 20 Minuten, wo sie echt dort stehen und sie sagen so: "Ja, jetzt gumpen wir dort oben aus dem Flugzeug." On the road again! Ich bin im Auto, es geht los mit dem Video. Let's go! Ich bin f***ing hyped. Oh, jetzt geht noch die Kamera um. Canon ist viel besser von der Kamera her. Ja, das würde ich nicht unbedingt sagen. Das kommt komplett darauf an, auf was du willst machen. Und ich finde, Sony macht das sehr, sehr geile Sachen. Okay. Ich bin vor dem Haus vom Yoshi, ich gehe ihn jetzt abholen. Ich bin gespannt. What's poppin'? Wie fühlst du dich? Ja, also eigentlich recht unausgeschlafen. So. Hast du eine Idee? Ja, also ich meine, ich nehme jetzt mal an, dass es etwas mit Wasser zu tun hat. Ich sage nur mal etwas. Es wird wild. So. Leute, sind ihr bereit? Ja, das ist, glaube ich, einer, der im Auto sehr, sehr wild fährt. Der fährt einfach. Der fährt einfach. Scheiß auf die anderen Leute im Auto, auf die Sicherheit. Der fährt. Nee, das ist Spaß. Hure nicht. Nicht? Hure nicht. Sie haben müssen mitnehmen: Wanderschuhe, Schwimmbrille, ein Block, Ein Rechner. Ja, Tasche. Haben wir etwas müssen mitnehmen? Badhose. Badhose, ja stimmt, Badhose. Leider haben die Sachen absolut nichts mit der Überraschung zu tun gehabt, aber wir haben immerhin ein Lied gesungen. Baue, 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 baue. Nein, wir schaffen es nicht, Digga, Mann! Überraschung, let's go. Star. Okay, warte. Nein, nein, nein. Ich kann mal kurz darüber anhalten. Das ist ein Lamborghini. Und ich weiß ja nicht, vielleicht kann man den ja so rein theoretisch gesehen mieten. Findet ihr den hier wild? Das ist nice. Also, wir sind jetzt beim ersten Stopp. Erster Das ist der erste Stopp. Ich weiss ja, dass ihr beide nice Autos recht nice findet. Aber wir werden keins mieten. Es ist so klar gewesen. Antizipiert. Nein, aber das sind schon anders drauf gewesen. Also wenn ich Ja, aber das ist nicht schlecht gewesen, ist nicht schlecht gewesen, ist nicht schlecht gewesen. könntet auswählen zwischen McLaren oder Lambo mieten und dem, was wir machen. Das machen. Was wir machen. Machen. Ja. Das Ding ist so, ich habe eigentlich die ganze Zeit probiert, so ein bisschen mich so cool zu halten und so nicht so aufgeregt zu sein oder irgendetwas so. Aber langsam. Am Morgen bin ich eigentlich auch ein bisschen aufgestanden. Ganz gechillt sind die Sachen angegangen. Aber mittlerweile kommt so die Spannung ist so ein bisschen da. Auf jeden Fall bin ich dann mit ihnen auf einen kleinen Parkplatz in der Nähe vom Flughafen gegangen. Dort haben sie ihre Wanderschuhe und die Schwimmbrille müssen anziehen für ein kleines Quiz, das einfach komplett unnötig war und einfach nichts zu der Sache beigetragen hat. Jo, sie war mit den Brüllen drin. Ne, aber echt geil aufgebaut. Also ich muss sagen, der Aufbau von die zwei Habaschen, der Jensen und der Yoshi, sie wissen absolut nicht, was los ist. Als Erstes müssen wir jetzt mal aufschreiben, welches der beste YouTube-Kanal ist. Jetzt bin ich gespannt, was kommt. 3, 2, 1. Adi Totoro. Das ist richtig! Applaus für uns! Yes! Schreibt eine Zahl zwischen 1 und 20 auf. Okay. 3, 2, 1. 11. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Das ist Clear Streak, Alter. So wild. Letzte Frage. Ja. Welches ist das beste Essen zum Morgen? 3, Brot. 2, 1. Schoki Melange mit einem Gipfel zum Dünken. Das sind jetzt die Fragen gewesen. Ja klar, wahrscheinlich, oder? Grob gesagt, ein komplett unnötiger Teil. Ja, das ist mir schon von Anfang an klar. Aber als Entschädigung, die Brille ist nicht unnötig. Nicht real. Ich schwöre. Hundertprozentig, es ist real. Die Brille ist kein Witz. Can, du bist mir vom 3 Meter gekommen. Hast du cool gefunden? Du bist schon 15 Meter gekommen. Das höchste. Das ist hoch gewesen. Aber okay. Schon eher höher als nicht Aber höher. Meine Frage ist, sind ihr schon mal 4000 Meter gekommen? Nein. Tatsächlich nicht. Okay, das sind noch nie 4000 Meter gekommen. Wie wär's denn, wenn wir heute 4000 Meter kumpen? Es wäre schon So aus einem eher- Flugzeug, so mit einem Fallschirm. Das wär- Das sehr Nein, also, hieß es denn wirklich noch nicht gewusst? Also das wäre ja schon ein krasser Moment. Beide sind so ein bisschen lost, ich glaube schon, dass sie das dann wirklich erfahren haben. Holy moly. Zu wild. Das wäre sehr krank. Machen wir. Real Talk. Du bist den Flughafen nie gefahren. Gedacht, Warte, schau, ich kann da oben aufmachen. Ich bin selber nervös, das ist das Ding. Aber wir gehen go skydiven, let's go! Ich würde nicht, aber mir wird ja dann einfach ausgeschlossen. Alter. So in einer Stunde werden wir wahrscheinlich schon Fliegen. geflogen gewesen sein. Wie lange fliegen wir dort? 40 Sekunden. Das ist der Fall. Der Fall. Sony, danke, Sony. merci vielmals. Riesen Dankeschön. Danke Sony für einen Haken auf meiner Bucketlist. Jungs, seid ihr schon mal am Morgen aufgestanden? Ich habe noch nicht gewusst, was ihr an dem Tag macht. Heftig, heftig, ja. Also eben, ich hätte mir wahrscheinlich, wenn ich nicht so happy gewesen, ich hätte auch den ganzen Tag gedacht, nein, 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 nein. Jetzt sind wir extra bis ins Tessin gefahren für so, ach, nein, nein. Und dann am Schluss seid ihr von 4000 Metern aus einem Flugzeug gekommen. Crazy, ne, oder? Ich bin stoked, ich freue mich, das wird hure nice. Der Hype steigt. Wir sind so geil. Wir schaffen das. Wenn das Video nicht online kommt, bin ich gestorben. Bro, der Satz sagt jeder. Ich glaube, jeder. Jetzt müssen wir noch einen Sporttest machen. Wieso muss man da einen Sporttest machen eigentlich? Digga, ist das sicher am Heimgehen? Ja. Das mache ich dann aus dem Flugzeug raus. Wieso haben wir einen Sporttest müssen machen? Also wahrscheinlich auch nur einfach so aus WC, dass die Leiter gemacht. Ich glaube, wir haben die Schulung bestanden. Haben wir sie bestanden? Approved, Level 1 und 2 bestanden. Wir werden nicht sterben, Alter. Jo, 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 Adi, was rockst du heute? Ey yo, Fliegerkäppli, Gucci-Brille, Drippy Gestaltli, Off-White X NASA Space Anzug, ready zum Fliegen. So nicht, mein Junge. Ja, nee, Spaß, das habe ich ja von dem deutschen TikToker da vom Ende. Wie heißt der? Ja, den Namen vergessen. Perfekt. Hä? Aber du fliegst ja noch gar nicht. Oh. Ach Digga, ich bin hure gestresst. Oh mein Gott, ja, das ist schon. Als ob er sich so gefreut hat, also. Da kann mir jeder sagen, also da in dem Gesicht, da sehen wir schon den Blick hierher. Die Angst ist da. Also, so, er macht für das Video so auf Klatschen, aber er fühlt sich nicht so gut jetzt gerade. If tomorrow brings something good, tonight I do it all for love. I do it all for love. If you want it, I know I could. All for love. Es muss heftig sein und auch noch mit dem Backflip rausjumpen. Also das ist, glaube ich, schon ein heftiger Moment. Es ist ein geiler Song, Adi, aber ja, also ich hätte das auch, ja, ich hätte ja müssen. Also wenn ich dort so bin, der Leiter zieht mich ja raus. Aber holy moly, Alter. Ich glaube aber, nein, wenn du nein, langsam mal gleiten oder wenn du mal draußen bist, das ist, glaube ich, noch geil. Also das muss fast geil sein, glaube ich. Get out, find a way, make you feel like you can stay. Da hat mir auch erzählt, er hätte sogar eine persönliche Kamerafrau bekommen von Sony. Also die Person, die hier filmt, die ist extra parallel zu ihnen geflogen. I should've known better. Need your touch now and then when it all comes back again. I know better. Oh, I'll follow you. Oh, ist das schön! Sehr nice! I can do. Honey, I'm set on you. 'Cause if tomorrow brings something good, Yeah! Woohoo! Congratulations! Ja, das ist schon, also das ist eigentlich sicher noch geil, wenn du das dann mal gemacht hast. Oder da oben in der Luft ist sicher noch schön, wenn man vielleicht die Ängste kann ein bisschen wegschiessen. Ich hab dabbt in die Luft, das ist mein Achievement vom Tag, Alter. Alter, gut gewesen, Mann. Mein Dude hat so ein paar Moves gemacht und ich habe nicht immer ganz verstanden. Aber nachher einmal hat er so gesagt, so, das irgendwie so machen, nachher so einfach so auf die Seite und dann so. Was hast du am Anfang noch gemacht? Diverse Saltos haben wir gemacht. Diverse Saltos immer gemacht, was für ein Typ. Ja, noch gedacht, ganz gerade bin ich nicht raus, aber es war perfekt gewesen, so. Merci vielmals, Digga. Sehr gerne. Irgendwann merkt man gar nicht, weißt du, dass man so hoch ist, man geht einfach und man genießt. Und man schaut. Und wir haben noch so Händchen gehabt mit der Kamerafrau und dann haben wir so gedreht und so. Du checkst gar nicht, was abgeht. Weißt du, wir gumpen und dann sind wir in die Luft und dann zieht er einfach nach hinten. Und ich habe nicht mehr gewusst, wo. Whatever they call us, whatever they'll do, we're running in circles, circle of fools. Whatever we will Zum Beispiel solche Kooperationen mit Brands oder mit Firmen ist sehr, sehr cool. Also, dass jetzt zum Beispiel Sony das immer ermöglicht hat. Ich würde es nicht wollen machen, Sony, meine Damen und Herren. Ich würde das nicht machen. Ich wäre ja schon zufrieden mit anderen Sachen. Got nothing to prove. But in the dark, I'm starting to. Whatever they call us, whatever they'll do, we're running together. I'll be here for you. Whatever we will miss, we'll find something new. But in the dark, I'm starting to. I'm missing what's you. Ja, nice. Sehr, sehr nice. Ja, was will man sagen? Ich bin wieder daheim. Wir sind heute aus einem Flugzeug gekommen. Einfach so, wir sind nachher noch ins Matschental, ein bisschen baden, dies, das. Sehr, sehr nice gewesen. Merci vielmal an Sony fürs Sponsoren von dem Video. Ohne euch wäre das gar nicht möglich gewesen. Wenn euch so Videos gefallen, lasst ein Like da, gebt ein Abo. Wir sehen uns beim nächsten Video. Peace und Blümli. Sehr, sehr cool. Sehr, sehr coole Zusammenarbeit auch mit Sony zusammen. Sehr, sehr cooles Video. Nice, Kuss, Kuss.